Heute ist der erste Tag in Australien, was regnet, während ich hier bin. Insgesamt also etwa der dritte oder vierte Tag in meiner Ferien, was regnet. Im Prinzip habe ich es also bis jetzt nicht schlecht verwütscht. Jetzt bin ich den ganzen Morgen irgendwie drinnen gewesen und dass mir nicht langweilig wird, habe ich jetzt beschlossen, ich muss noch etwas machen. Ich mache etwas, was für australische Verhältnisse sehr, sehr unüblich ist. Ich versuche jetzt nämlich mal zu Fuß ins nächste Shoppingcenter zu gehen. Das sollte irgendetwas ein bisschen über eine Stunde weg sein. Mal schauen, ob ich Erfolg habe oder ob ich vorher aufgebe und den Bus nehme. Ich komme einiges schneller vor, als Google Karte das vorgeschlagen hat. Das ist schon mal gut, allerdings wirklich schön ist es auch nicht, hier zu Fuß unterwegs zu sein. Ich gebe trotzdem nicht auf und kämpfe weiter. Die zweite Etappe von wohl sinnlosesten Aktion, die ich in meinen Ferien bis jetzt habe gegeben, hinter mir gebracht. Und die Sinnlosigkeit geht weiter. Jetzt sind ganz drauf auf die Baustelle gelaufen, aber who cares? Sinnlos, oder? Das bestätigt sich erneut. Das ist garantiert die sinnloseste Aktion, die ich je gegeben habe. Die Straße da hinter mir zum Beispiel habe ich es eben müssen überqueren, weil plötzlich der Fußgängerstreifen hat aufgehört. Selbstverständlich ist es voller Verkehr. Eine gute Idee war es wahrlich nicht gewesen, was ich jetzt gerade umsetze. Allerdings ist es doch irgendwie einigermaßen fußgängerfreundlicher, als ich erwartet habe. Die Autos halten nämlich sogar an und lassen am Fußgängerstreifen übrig. Nett. Obwohl, hinter mir, nein, nicht für Fußgänger geeignet. Mein Ziel, das Indooroopilly Shopping Center, ist in greifbarer Nähe, also ist es doch höchste Zeit, dass ich mal einen sinnlosen Umweg nehme und dazu wird führen, dass ich mich völlig verlaufe. Nett, oder? Schwieriger gewesen, mich zu verlaufen, als ich gedacht habe. Mein Ziel ist hier. Super Sache. Immerhin kann ich jetzt schon mal zwei Aussagen machen. Erstens, es ist möglich, zu Fuß hier durchzukommen. Zweitens, sinnvoll ist es auf ja keinen Fall. So, und das Ziel meiner Träume erreicht. Das Einzige, was mir jetzt auffällt, ist, dass ich eigentlich gar nicht weiss, was ich hier will. Und jetzt muss ich noch irgendetwas Sinnvolles finden, zu hier zu. Immerhin hat alles noch offen. Da, wo ich ein bisschen rumschauen kann, habe ich gefunden. Der Harvey Norman ist so quasi der viel grössere Interdiscount von hier. Nicht wirklich spannend, aber immerhin, vielleicht finde ich ein wasserdichtes Case für meine Cam. So. Trotz der Sinnlosigkeit von meiner Aktion habe ich jetzt doch eine Belohnung verdient, nicht wahr? Wie das sie hier Biergrössen nennen, das ist jetzt Pint, habe ich herausgefunden, ist mir immer noch ein Rätsel. Das ist irgendwie auch jedes Mal anders, wenn man irgendwo hergeht. Aber ja, immerhin habe ich ein Pint davon rausgeholt von ihrer Aktion. Verdient habe ich sie ja wohl alle.